So, neue Aufnahme. Und es geht weiter. So, jetzt mössen mer mal schauen. Ach genau, jetzt sin mer im Gold Cup. Und da haben mer jeweils fünf Rennen. Okay. Aber dafür kaufen mer uns erst einmal ein neues Auto. Und zwar nehmen mer den da. In Gelb oder nehmen mer den in Blau? Nehmen mer so. So, dann tunen mer nochmal schnell auf. Dann hätt mer noch ein bissel Geld übrig. Oder sparen mer uns vielleicht noch, dann können mer uns gleich einen Superlader kaufen. So, erstes Rennen. Im Gold Cup. Und ab geht's. Oh. Und schon sind mer draußen. So, und die Autos haben jetzt alle einiges an mehr PS unter der Haube. So, fünf Runden müssen mer fahren. Aber wenn mer so weiterfahren, dann schaffen mer die fünf Runden nicht. Da hat uns ja voll ausgehaut. Geh weg. Einer ist noch vor uns, wir sind mal Zweiter. Jetzt können wir aufholen. Oh, das war nix. Ich glaub, das geht finster aus, das Rennen. Wenn mer wieder so weiterfahren. So, jetzt hat er einen Abgang gemacht. Erster Platz wieder. Und wir sind schon ziemlich beschädigt. So, da fährt einer kreuz und quer rum. So, und jetzt geht's in die letzte Runde. Oh, da haben wir wieder die Kurven übersehen. Zum Glück haben wir einen Vorsprung. Keiner hinter uns. Was is da los? Das war der Kofferraumdeckel. Die letzte Kurven und ab geht's durchs Ziel als Erster. So, und diesmal gibt's wie viel Dollar? 3000. Als nächstes geht's dann wieder ins Dorf. Und da gibt's auch fünf Runden. Leider. Lassen wir's halt mal viere. Oh, geh bloß weg. Und diesmal fahren wir die Strecke spiegelverkehrt. So, die Führung haben wir übernommen. Und haben wir schon wieder einen rechten Vorsprung. Das ist nie verkehrt. Jetzt dürfen wir natürlich noch keine Fehler machen, weil sonst war's das gleich wieder mit dem Vorsprung. Oh, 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 oh. So, dann macht der Damian Abgang. Und ich hör an, da kommt einer näher, jetzt müssen wir aufpassen. Vierte Runden. Und da vorne ist ein Langsamer. Den überrunden wir jetzt gleich. Aber jetzt rückwärts ist die Strecke schon gleich leichter als vorwärts. Oh. Und jetzt sind wir Zweiter. Letzte Runden. Jetzt haben wir da die falsche Kamera. Jetzt passt's wieder. Da ist wieder Zweikampf. Aber wir haben noch einen Nitro Boost für den Notfall. So, erster Platz.